Niemand weiß, wie reich du bist. Freilich meine ich keine Wertpapiere. Keine Villen, Autos und Klaviere. Und was sonst zerteuert es, wenn ich hier von Reichtum referiere? Nicht den Reichtum, den man sieht und versteuert, will ich jetzt empfehlen. Es gibt Werte, die kann keiner zählen. Selbst wenn er die Wurzel zieht. Und kein Dieb kann diesen Reichtum stehlen. Die Geduld ist so ein Schatz. Oder der Humor und auch die Güte. Und das ganze übrige Gemüte. Denn im Herzen ist viel Platz. Und es ist wie eine Wundertüte. Abends nur wer ganz vergisst, welchen Reichtum das Gefühl verspricht. Keiner blickt dir hinter das Gesicht. Keiner weiß, wie reich du bist. Und manchmal weißt du es selber nicht. Keiner weiß, wie reich du bist. Untertitelung des ZDF, 2020